Days of the Week, Months and Seasons. Wochentage, Monate und Jahreszeiten. Bruno Bär und Erna Ente genießen ihr gemeinsames WG-Leben. They have plans for every season. Sie haben für jede Jahreszeit Pläne. Season – Jahreszeit. In Spring, Erna takes a look at spring flowers. Im Frühling schaut Erna sich die Frühlingsblumen an. Spring – Frühling. Doch warum nur Erna? Ah, Bruno hält noch Winterschlaf. In Summer, they eat ice cream and enjoy the sun. Im Sommer essen sie Eis und genießen die Sonne. Summer – Sommer. In Autumn, they admire the colorful leaves. Im Herbst bewundern sie die farbenfrohen Blätter. Autumn – Herbst. Übrigens ist Autumn nur im britischen Englisch das Wort für Herbst. Im amerikanischen Englisch sagt man fall. In Winter, Erna builds a snowman for Christmas. Im Winter baut Erna einen Schneemann für Weihnachten. Winter – Winter. Wie war das jetzt nochmal mit den Jahreszeiten? Spring – Winter. Summer – Summer. Summer – Autumn. Autumn – Winter. Every year has 12 months. Jedes Jahr hat zwölf Monate. Months – Monate. Erna erklärt, welche Monate es gibt. Jahrhundert. January – Januar. February – Februar. March – März. April – April. May – Mai. June – Juni. July – Juli. August – August. September – September. September. October – Oktober. November – November. December – December. Dezember. Die einzelnen Monate werden übrigens immer groß geschrieben. Versuch am besten direkt, dir das zu merken. Da Erna eine schlaue Ente ist, weiß sie auch ganz genau, zu welcher Jahreszeit welche Monate gehören. Wenn Bruno mal wieder Winterschlaf hält, muss Erna sich irgendwie beschäftigen. Sie hat für jeden Wochentag einen Plan. Day of the Week – Wochentag Statt Day of the Week kann man übrigens auch Weekday sagen. Every Monday she combs Bruno's fur. Jeden Montag kämmt sie Brunos Fell. Monday – Montag She cleans the flat every Tuesday. Sie räumt jeden Dienstag die Wohnung auf. Tuesday – Dienstag She watches TV on Wednesday. Mittwoch schaut sie Fernsehen. Wednesday – Mittwoch She does yoga every Thursday. Sie macht jeden Donnerstag Yoga. Thursday – Donnerstag. Every Friday she listens to music. Jeden Freitag hört sie Musik. Friday – Freitag She takes a bath every Saturday. Sie nimmt jeden Samstag ein Bad. Saturday – Samstag. She tells Bruno about her week on Sunday. Sonntags erzählt sie Bruno von ihrer Woche. Sunday – Sonntag. Die Wochentage werden übrigens, genau wie die Monate, immer groß geschrieben. Erna hält noch einmal fest. Monday – Tuesday – Wednesday – Thursday – Friday – Saturday – and Sunday. Und Bruno? Der schläft munter weiter und träumt von wärmeren Zeiten. Untertitelung des ZDF für funk, 2017